Jo, meine lieben Lost Place Freunde, was geht ab? Und da ist auch schon wieder euer Dr. Vape am Start, heute mit dem Ranger. Jo, moin Freunde des Lichts. Der Ranger ist zu Besuch und wir machen heute mal eine nächtliche Lost Place Aktion. Ich werde das Ganze mit der Actioncam filmen und zwar von meiner Brust aus. Ich habe hier eine Halterung. Ich hoffe, das Video wird gut. Wie gesagt, das ist jetzt heute mal ein Test, damit ihr diesen Lost Place quasi live aus meiner Brustperspektive erleben könnt. Ich denke mal, das macht das Ganze auf jeden Fall spannend. Wir haben eine riesen Location vor uns. Die Location ist wirklich nicht ohne. Ist eine riesige alte Metallfabrik. Ich hab richtig Bock. Das ist genau mein Ding. Nachts auf Lost Places gehen. Das ist eigentlich wahnsinnig. Aber genau dieser Adrenalinkick, den du da verspürst, das ist einfach, ja, das kannst du nicht beschreiben. Das ist Wahnsinn, Wahnsinn. Das wird mega, Freunde. Wir sind jetzt gerade hier mitten im Nirgendwo und die Sonne geht langsam unter und wir werden wahrscheinlich erst hier rauskommen, wenn es auch wirklich stockedüster ist. Ja, und ich denke mal, das wird ganz spannend. Ich sag mal bis gleich und haut da rein. Lass mal eben kurz um die Ecke, dann mach ich mal den Camcorder aus. Ja. So, Freunde des Lichts, weil es so schön ist, jetzt noch eine Lost Place Action bei Nacht. Was gibt's Schöneres? Ich bin schon wieder voll mit Adrenalin. Ja, wir sind hier jetzt auf einer alten Drahtfabrik. Ich habe natürlich den Dr. Vape am Start. Ja, und ich würde sagen, ich rede jetzt gar nicht lange drum rum. Ich bin hier jetzt wieder mit einem Camcorder am Film, also das wird hier jetzt nichts Cinematisches, das wird einfach Blair Witch Style. Und ich würde sagen, auf geht's, Go Power Ranger. So, hier ist eine. Ja, aber ist geil. Guck mal hier. Hier ist die alte Gießerei gewesen. Hier war das Vorarbeiterbüro. Guck mal da, eine Riesenanlage, siehst du. Hier hängt noch die Fernbedienung vom Kran. Boah. Auch mega geil. Schön ruhig, schön dunkel hier. Einfach nur geil. Ja, da oben kann man auch hoch. Komm mal mit, da war ich letztens oben. Normal, alles safe. Aber schön ruhig. Schön ruhig hier. Jo. Hier war die Gussanlage drin. Siehst du, aber hier ist alles abgebrannt. Hä? Ja. Guck mal da, noch ein alter Hallenkran. Hier riecht's auch noch richtig nach Stahlwerk, ne? Was ist hier im Pott alles für geile Lost Places? Ja, hier hat alles dicht gemacht, deshalb. Die Maschine hier ist auch heftig. Es ging wohl hier rein und dann da durch. Hier geht's auch noch nach oben. Aber da würde ich jetzt nicht lang gehen. Ich weiß aber, wo wir lang gehen. Hier ist die Halle, die abgetragen wird. Kannst du sehen? Aber hier gehen wir jetzt mal lang. Guck mal, wie geil, der Spiegel da oben und so. Der Spiegel da oben. Oh, hier war letztes Mal noch nicht offen. Krass.
Oh. Hier stinkt es auf jeden Fall nach Öl. Ich denke mal, hier waren die Ölabscheider drin oder so. Ja. Komm mit hier. Wir können hier vorne eine Treppe hoch. Ja, ja. Ich kenne den Lost Place, deshalb. Vorsicht, Vorsicht einmal mit der Lampe. Okay. Guck dir. Hier gehen wir jetzt hoch. Hier können wir ganz nach oben gehen jetzt. Aufzug ist außer Betrieb. Hier sind wir jetzt auf jeden Fall erstmal in Sicherheit. Hier ist die alte Werkstatt gewesen. Hier kannst du sehen, hier sind sogar noch Schichtpläne drin und so weiter. Vorbeugen ist der beste Gesundheitsschutz. Vorbeugen. Hier steht noch eine Pulle, hier sind auch noch jede Menge alte Pläne. Gehen wir weiter. Hier müsste auch noch so ein Vorarbeiter sein. Hier ist gar nichts mehr drin. Lohnt sich nicht. Gehen wir weiter hoch. Hier ist derselbe Raum in grün. Jo, hier ist eine gute Werkstatt. Seht ihr, Freunde, hier steht noch alles rum. Alte Fettbolzen hier. Mega. Ja. Das geht ohne Ende hoch hier. Ja. Desto höher man kommt, desto besser hat man auch einen Überblick. Hier sind auf jeden Fall jede Menge Holzregale drin. Aber wir können mal kurz einen Blick hier aus dem Fenster werfen, ob hier was los ist auf dem Gelände. Hier ist auch noch eine Panzertür. Krass, was ist denn hier noch drin? Oh, pass auf. Hier ist auch noch so ein kleiner Lagerraum. Hier ist noch eine Leiter. Dann geht es da oben hoch. Ah, das wäre auch ein gutes Versteck, ne? Überleg mal, hier hoch, ne? Ja. Und da oben hinter verstecken. Mega. Ja, da konnte ich meine ganzen Taschenlampen machen. Wenn ich mal wieder ein bisschen über die Stellen bestelle, die Energien, die müssen nicht wissen, was die Dinger alle kosten. Ja. Okay, weiter. Jo, krass. Jetzt sind wir ganz oben. Jawohl, guck mal, hier ist so eine Art Maschinenraum. Heftig, krass. Ja, guck mal, krass. Spezialseilpflegemittel. Essener Aufzugfabrik. Ja, das ist der Aufzugsschacht, genau. Ja, stimmt, das ist hier, genau. Ja. Genau, das ist, ja. Boah, guck mal, was ein altes Teil. Düsseldorf. Krass. Guck mal hier die Schraubenschlüssel. Mega. Geil. Das ist wirklich extremstes Kontrastprogramm. Also das wird mir doch jetzt nicht langweilig. Nee. Jo.
Ja, hier war noch ein zweiter Dachboden, siehst du? Aber da würde ich nicht drauf gehen. Also den Dachboden Ja. meine ich jetzt, wie gesagt, ich habe dir ja gerade schon mal erzählt, dass ich auf den Dachboden eingebrochen bin. Ja. Ich kann die Story mal eben kurz erzählen. Und zwar, ich war mal am Geocachen auf dem Lost Place, war oben auf dem Dachboden, ganz hinten in der Ecke gegangen. Auf einmal macht Knack, breche ich mit den Füßen ein. Ich konnte mich mit den Armen noch gerade festhalten. Ja, unten drunter war ein Heizungskörper und ja, hätte ich mich da nicht retten können, dann wäre ich auf den Heizungskörper gefallen. Ja, und da an dieser Stelle war nämlich auch der Robin dabei und Zappenduster. ja, war nicht ganz so geil, aber shit happens, das gehört dazu, deswegen sag ich. Wollen wir jetzt den Aufzug hier nehmen, Ranger? Ein Aufzug, ja, der ist zwar außer Betrieb. Digga, Und dann- nicht auf. Du kennst mich, meine Nee. Bilanz. Der geht nicht mehr auf. Ja, Gott sei Dank. Na komm, wir gehen weiter. Nach hinten geht immer Ja, das stimmt. Ah, hier auch ein schönes Graffiti. Von Urk. schön Grüße an dich. Gucken wir mal, was hier hinter ist. Nix. Ja. Ja, warte, bis wir in der Halle drüben sind. Wir gehen jetzt darüber gleich, aber komm erst mal mit. Vorsicht. So, Freunde, wir sind jetzt in der zweiten Halle. Hier sind die Gesenkschmieden, könnt ihr sehen. Riesige Schmiedestempel. Ja, ja. Das sind hier, Alter, das ist eine Maschine. Wahnsinn, ne? Guck mal hier, hier ist noch alles erhalten. Wir gehen gleich da oben hoch. Von da oben können wir über die ganze Halle gucken. Ja. Boah, guck mal. Ja, der hat schon ein paar Tonnen. Also ich würde sagen, so 25.000 Tonnen wird er gehabt haben. Ja. Und davon mehrere, ne? 1, 2, 3 an der Zahl. Und da hinten steht auch noch einer, also 4. Ja. Komm mal mit, wir gehen mal hier lang. Hier vorne standen die Schweißroboter. Ja, genau da hinten. Guck mal hier, noch ein alter Wagen. Ne, sieht eher aus wie ein mobiler Feuerlöscher. Guck mal, hier ist der Rollgang, genau. Hier ist der Rollgang und hier sind dann die Metallstücke quasi reingegangen und wurden dann nach vorne quasi gepresst. Ne? Pass auf, fall nicht. Guck dir mal diesen Apparello hier an. Das ist der Wahnsinn. Siehst du, hier oben hängt noch der Hallenkran. Das habe ich noch nie gesehen. Wahnsinn, ne? Das war Wahnsinn. Und der Geruch, ne? Der Geruch hier, Alter, mega. Ich noch Osnabrück und habe lange Zeit in Georgsmarienhütte gewohnt. Da haben wir auch ein Stahlwerk. Und wenn man an dem Stahlwerk vorbeifährt, das riecht original wie hier drin. Also Ja, man riecht quasi noch so. das alte Metall, ne? Oh Scheiße, die Dinger hat aber jemand angezündet. Scheiße. Wie lange das hier gehabt? Boah, bestimmt 20 Jahre. Pass auf, lauf nicht da drüber. Jo, die haben ordentlich gebrannt. Scheiße. Guckt euch das an. Warum macht man sowas, frage ich mich. Nee. Das ist echt scheiße. Hier nochmal der Kran. Ja, das sind ein paar tausend Euro. Also, teilweise bis zu 1 Million kosten die Dinger. Ja, ist auch krass, dass die das hier einfach haben stehen lassen, ne? Wofür brauchen wir mit einer Drahtfabrik Schweißroboter? Ja, keine Ahnung, aber die müssen ja nicht unbedingt nur geschweißt haben, ne? Die können auch andere Verrichtungen gemacht haben, ne? Das ist ja so ein einarmiger Roboter, kann man sagen. Oder 3-Achsen-Roboter. Alles ab 3 Achsen ist ein Produktionsroboter, ne? War das auch ein Riesengimbal? Ja, kann sein. Kann sein. Also hier sieht man auf jeden Fall, hat's derbe gebrannt, ne? Ja. Aber wo geht's hier noch hin?
Hier war ich auch noch nicht. Ah, hier ist auch schon alles entkernt und rausgerissen. Ah, okay, hier kommen wir nur in die Kaue. Da ist nichts. Boah, guckt euch die Perspektive an, Leute. Ist das nicht mega heftig? Mal gucken, ob die Funke noch geht. Ich habe sogar einen Kranschein, kein Problem. Warte, bis wir da hinten sind. Du kannst das gleich von da oben machen, wenn du willst. Wir gehen jetzt hier hoch und von da oben können wir auch noch mal die ganzen Schmieden von oben sehen, weißt du? Ja, komm mal mit. Ah, bis jetzt ist alles safe und ruhig hier. Wundert mich eigentlich. Ah, das erinnert mich an meine alten Stahlwerkzeiten, Freunde. Mega geil. Hier geht's runter, hier geht's weiter. Jo, da steht noch der Vorarbeiterstuhl. Ja, wir können jetzt gleich hier rüber. Hier hängen die Ketten vom Kran. Von hier hast du einen geilen Überblick, weißt du? Ja, ich kenne mich hier zum Glück aus. Das ist zum Glück mein Heimat-Lost Place hier. Und guck mal hier. Die Halle. Was ist das für ein Licht da hinten? Ist das von uns? Ja, ist meine Kopflampe. Die Halle geht noch komplett bis da hinten hindurch. Und da hinten sind noch irgendwelche Schweißroboter auch. Aber ich glaube, die haben hier auch schon wieder viel weggerissen. Also da bin ich mir noch nicht so ganz schlüssig. Aber wir gehen mal hier weiter. Boah. Ja, mit der Lampe kein Problem. Ja, den kannst du jetzt hier mal von oben machen. Welche Lampe am Start ist, die immer. Boah, leuchte mich nicht an. Ich wollte dich nicht machen. Hast du deine Sonnenbrille nicht auf? Nee. Du bist selber schuld. Beim Doktor gehe ich immer davon aus, dass du Sonnenbrille hast. So, das sind jetzt keine 4000 Juden. Guck mal hier, siehst du das im Licht? Ja. Das ist alles Metall. Das ist alles Metallstaub. Ja, Wahnsinn, ne? Guck dir diese mega Schmiede an hier. Boah, Alter, du hättest das Hallenlicht früher machen können. Ja, sicher, ja, die wird mal eingestellt. Mega. Und der wird aber gleich heiß. Ja, meine ist auch schon ein bisschen warm geworden. Ja. Ja. Boah, scheiße, das habe ich lange mobilen Handwärmer. Im Winter ist das ja jetzt keiner kann. Im Sommer. Ja, egal. Gerade Nacht gar nicht. Da ist meine Scheiß gegen, echt. Hey, komm. Die Lampe ist. Pass auf. Komm hier rüber. Die Lampe ist eigentlich geil. Du musst auch bedenken. Pass auf, komm hier rüber. Ist alles, ja. Die Lampe kostet 150 Euro. Welche? Die hier. Die, ja. Ja, mit Akku. Ich glaube, ohne Akku ist 200 Euro. Können hier noch mal ein Stückchen weiter. Ja, hier unten ist auch noch eine komplette Halle, da gehen wir gleich lang. Jo, von hier haben wir auch noch mal einen Blick auf die Schmiede da unten. Kannst du das alles sehen auf deiner Kamera? Ja, perfekt. Kabeldiebe waren auch schon da.
Das sag ich dir. Ja, eine haben sie schon rausgenommen da unten, siehst du? Ja. Okay. Dann würde ich sagen, gehen wir jetzt mal runter. Okay, hier die Treppe runter. Pass auf die Stufen auf und auf deinen Kopf. Los geht's. So, hier ist jetzt eine Riesenhalle. Da hinten ist aber nichts mehr. Ja klar. Guck mal hier. Kann Krebserkrankung Schutzausrüstung tragen. Behälter entspricht der TRGS. Ja. Okay, ja. Was habe ich denn an meiner Bank? Ja. Was hast du denn an deiner? Ich weiß nicht, was das ist. Das ist nur Dreck. Was ist das? Ich weiß es nicht, egal. Irgendein Dreck. Ah, AMS-Farbgrube auch schon hier. Riecht noch ziemlich frisch. Aber ein geiles Piece, kann man nicht anders sagen. Das riecht echt noch frisch, ne? Das könnte von heute sein. Jo, hier hat auf jeden Fall jemand Spaß gehabt. Jo, hier war die Halle gewesen. Mit den Robotern und den Rollgängen normalerweise. Oder ist das hier hinter die Halle? Ne, das ist hier hinter die Halle. Müsste zumindest hier hinter die Halle sein. Nee. Nee, scheiße. Das war die Halle. Ja. Scheiße, ist alles weg. Hier waren, ja genau, das sieht man noch am Boden. Ja. Hier waren auch noch jede Menge Roboter, ist alles weg. Jetzt würde mich mal interessieren, haben sie die hier, ich sag mal, auf normalen Wege rausgeholt? Ja, die reißen das hier alles ab, das siehst du ja da hinten, ne? Okay, also ist Die ganzen, ja. Wenn das Place ist, wird irgendwann nicht mehr existent sein. Genau so. Ja, dann bin ich ja froh, dass sie mich noch mal tun. Ja. Ja, die haben hier alles in Säcke gepackt, siehst du? Komfortzone. Das ist ja geil. Ja, Normalerweise müssten wir hier ein Thumbnail schießen. ist ja eigentlich geil. Ja, aber wie machen wir das? Das ist die Frage. Ja, von hier aus haben wir auch noch mal einen Blick auf die Schmieden. Guck dir das an, Wahnsinn, ne? Ist einfach heftig und das ist alles schon leicht rostig, siehst du? Krass. Aber kannst du dir vorstellen, was das für eine Geräuschkulisse hier war? Ja, da musst du ja, wenn die Pressen hier die voller Wucht runtergehen. Bom, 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 den ganzen Tag. Glaub mir. Pass auf hier. Aber schon krass, vor 2 Jahren war ich hier drin. Da sah das hier noch viel, viel besser aus, ne? Ja. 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 Zum Beispiel, wo ich bei uns in Bad Rotefelde auf dem Vogelpark war, das kann ich ruhig erzählen, da war so ein riesengroßes schmiedeeisernes Tor. Mhm. Das haben die, das waren 500 Jahre. Noch ein paar Stunden später bin ich da nochmal gewesen, da war die Tor weg. Mhm. Das hat weggeholt. Krass, die ganzen Kabel sind schon ab da, siehst du? Also der wird als nächstes ausgebuddelt hier. Jede Wette. Da bin ich mir ziemlich sicher, den holen sie als nächstes raus. Kann sogar sein, dass die Dinger noch weiterverwenden irgendwo. Ja. Vor allem hier oben, das sind alles Hydraulikölleitungen. Da oben ist ein riesiger Hydrauliktank drauf und der hat dann per Hydraulikdruck quasi die Presse hier runter gebämst. Ich würde sagen, das kriegst du auch noch mit Hydraulik. Mit Luft bekommst du nicht. Ne. Luft ist noch nicht 10 Bar oder so.
Krass, das waren die Altöltanks hier, ne? Ah, kann man hier sehen. Altöl. Ist da noch was drin? Ah, sieht so aus. Könnte noch was drin sein, ne? Jo, was ist das denn? Guck mal da. Alte Chemiefässer. Und diese ganze Halle hier ist voll mit irgendwelchen Säcken. Guck mal da. Das muss wohl irgendein Lager gewesen sein hier. Ja. Minder giftig, leicht entzündlich. Mobilgier, okay. Ja, Hydrauliköl, das war für die Pressen. Ja, richtig. Genau, das war für die Pressen gewesen. Also für die Schmiede. Hier sind auch noch irgendwelche Fässer mit irgendwelchen ätzenden Sachen. Hier liegt noch eine alte Jacke. Ja, krass, was ist das denn? Ich habe keine Ahnung, was das ist. Komisch. Ich habe keine Ahnung. Diamanten? Ranger, wir sind reich. Ja, dann würde ich sagen, Wir haben- was, Freunde, das war's. Wir reisen jetzt nochmal wieder zu Unge. Wir haben Diamanten gefunden. Unge, wir laden dich nach Madeira ein. Wir kaufen dein Grundstück. Ja, wie gesagt, hier sind jede Menge Ja. Säcke ohne Ende. So, wo geht's denn hier hin? Jawohl. Hä? Das verstehe ich aber jetzt nicht. Jetzt sind wir nochmal in einer anderen Halle. Krass, hier waren wir ja noch gar nicht. Genau. Ja, fett, Digga. Hier sind noch jede Menge Maschinen. Guck mal hier. Geil. Hier war ich damals nicht drin. Und hier kann man, meine ich, auch ganz nach oben laufen. Das sollten wir gleich mal machen. Aber lass uns erstmal hier unten umgucken. Jo. Jo, genau. Guck mal hier. Hier ist der Schweißroboter. Aha. Siehst du, ist doch nicht weg. Ich habe mich nur vertan. Hier ist nämlich noch ein mega fetter Rollgang. Guckt euch das an. Hier wurden die Sachen draufgelegt. Betreten verboten. Genau. Und hier hat der Roboterarm dann irgendwas da dran gemacht. Ich weiß nicht was. Ja. Keine Ahnung. Jo, genau. Und hier geht es nämlich auch noch weiter. Genau. Ja, das war der Schaltraum. Jo, hier geht's komplett hoch. Hier gehen wir gleich auch mal hoch. Gucken wir uns mal oben an, ne? Ah, guck mal. Hier hast du mal einen Einblick. Hier, Produktionsstraße, ne? Vom Feinsten. Ah, das sieht so nach Verpackung aus, das Ding. Ja, da vorne war ja auch was mit Pulver zu kommen. Also irgendwas werden die hier verpackt haben. Ja, und dann ging das hier runter. Ja. Hier ist auch noch irgendwas passiert. Hier kam noch was von oben. Jo, und dann ging das hier weiter durch, ne? Also das hier war auf jeden Fall irgendeine Produktionsstraße. Ja, und hier, guck mal, da oben steht nur noch Probeentnahme dran. Probeentnahme, Ja, ja. die wohl wahrscheinlich irgendwie, ja, logisch produziert haben. Ja. War irgendwie eine Verpackungsstraße und Genau. Gefahr. Ja, genau, hier war ich damals auch. Genau, genau. Jo, jetzt weiß ich wieder, wo wir sind. Genau, da kann man auch komplett hoch. Und hier, guck dir mal dieses komische Band an. Das ist fett. ja, das ist ja irgendwie eine Förderanlage. wo die Ja. das angefördert haben. Hier kam irgendwas in den Trichter. Und, Nach oben gelaufen. aber wie soll das hier hochgegangen sein? Da ist ja kaum Platz, oder? Das passte genau da rein. Das ist wahrscheinlich, ja, das muss ja da innen drin. Ah, heftig. So, mit Stapler hier nicht runterfahren. Okay, verstehe. Hier ist noch so ein alter Kübel. Krass, okay.
Ja, das sieht hier so aus wie Zement, Freunde. Das ist irgendein Zementzeug, ne? Ja, hier ist auch noch ein alter Motor. Ja, hier sind wir eben rausgekommen, ne? Ja. Sind wir hier rausgekommen? Ja, ne? Ja. Lass uns am besten mal da kurz hochgehen. Einfach mal gucken, wie das Ganze hier von oben aussieht. Alles safe. Ah, so hoch ist das hier gar nicht. Krass. Wow. Hier war ich auch noch nicht. Hier ist auch ein Aufzug. Da liegen noch diese komischen Schippen. Waage. Ventil. Was ist das? 16.12.98. Das ist die Frage. Krass. Jo, hier ist auf jeden Fall eine Bude gewesen. Okay. Oh, hier sind noch irgendwelche alten Pläne. Zentralsteuerung, Gesamtanlage. Sackware. Okay, die haben hier also irgendwelche Säcke abgefüllt. Wahrscheinlich das, was da hinten alles gestanden hat. Das ist das, was die hier produziert haben oder so, ne? Ja. Was ist das denn? Eine Campingplatte? Das müsste eine Messuhr sein. Genau, die ist aber auch kaputt. Butangas. Ja, hier hat sich irgendjemand was zu essen gemacht. 2019, ja okay, also das waren irgendwelche... Boah. Heftig, Leute, guckt euch das an. Ist das der Knaller? Wir sind jetzt quasi oben auf der Bühne, ne? Ah, das sieht komisch aus, so grün. Ja, von hier wurde irgendwas eingefüllt. Aber was? Wo lässt man denn da rein? Ich habe keine Ahnung. Irgendwelche Zusätze. Und hier ist auch noch irgendein Schacht. Guck mal, hier ist auf jeden Fall ein Wagen lang gelaufen. Jo. Krass, der geht bis da hinten. Genau, pass auf. Ja. Was ist hier hinter? Hier ist wieder ein Hallenkran. Ah ja, das ist, guck mal, das ist die Halle da hinten, wo die ganzen Steine und die ganzen Säcke stehen. Genau. Wahrscheinlich ist hier irgendein Wagen lang gelaufen und die Säcke, oder das ist dann da in Säcke eingefüllt worden, genau. Nee, das lassen wir. Nee. Pass auf. Silo. Geil, hier oben sind Klappen. Genau. Und hier wurde irgendwas befüllt. Genau, hier waren Silos. Silo nicht restentleert. Schutt. Genau, da oben läuft noch ein Hydraulikzylinder hier auf beiden Seiten. Ne, mit Luftdruck ist das. Ja. Luftdruckzylinder, genau. Ja. Krass, wie viele Silos hatten die denn hier? Wahnsinn.
hinten steht auch noch eine komische Maschine mit jede Menge Zylinder. Jo, hier ist auch noch ein Treppenaufgang. Krass, Digga, hier war ich auch noch nicht. Guck mal, da geht's auch noch hoch. Ja, ist es auch. Da geht's hoch aufs Dach, glaube ich. Oh, meine Lampe ist schon rot. Pass auf, fall nicht. Boah, wir sind auf dem Dach. Wo geht's da rüben hin? Jo, krass. Das ist das, was wir eben gesehen haben, wo wir nicht hingekommen sind. Hält. Alles safe. Jo, krass, Alter, in der Halle war ich noch nie. Boah. Heftig, das sieht mal richtig alt aus hier. Guck dir das an. Und dieser alte Wagen hier. Ja. Guck mal, die alten rostigen Ketten. Also das hier ist auf jeden Fall Anfang 19. Jahrhundert. Das siehst du auch da hinten an den Fenstern und so. Ne? Das war Anfang 19. Jahrhundert. Oh. Na, da würde ich nicht drüber laufen. Das ist alles Holzboden noch. Aber hier können wir noch mal ein Stückchen lang. Das ist echt eine geile Location hier, ne? Echt geil. Boah, hier riecht auch alles nach Holz. Krass, guck mal, wie alt, Alter. Guck dir das an. Ist das mal heftig? Boah. Der Boden hier ist auch Holz. Aufpassen. Yo. Krass, hier ist ein altes Lager. Und eine Taubenhochburg. Ja. Ja, hier war so eine Art Magazin. Kann man deutlich sehen. Ja, aber nichts mehr drin. Nur noch Taubenkacke ohne Ende. Okay, Freunde, zurück übers Dach. Ich gehe vor. Okay. Safe. So, gucken wir uns hier auch noch mal um. Oh, hier ging es ja auch noch weiter. Hier ging eine Treppe hoch, genau. Sind auch noch irgendwelche alten Maschinen. Wo geht's denn hier hin? Oh, keine Ahnung. Das sieht auch alles schon ein bisschen älter aus, ne? Ja, das ist auf jeden Fall der ältere Teil. Ah, guck mal, hier kann man auch noch hoch. Okay. Ja, lass uns da hochkommen. Komm. Ja. Was wir sehen, das sehen wir. Wahrscheinlich zum letzten Mal in dieser Location. Jo, hier ging auf jeden Fall der Aufzug runter. Mega krass.
Jo, Alter, hier war ich noch nie. Wie geil ist das denn? Ja. Aber hier sollten wir aufpassen. Mal, guck mal. Das Blech hier ist gerade mal 5 mm. Lass uns einzeln gehen. Ja, hier kannst du durchleuchten, siehst du ja. Okay, weiter geht's. Krass. Mega, Freunde, mega. Okay. Hier war auch noch ein Motorenraum. Krass, da geht's noch höher. Ja, Mann. Heftig. Hier geht's wieder runter. Boah, Alter, was für Maschinen. Silo. Ja, das waren die Silos von oben, die wir quasi eben eine Etage tiefer gesehen haben. So ist es. Ja, das ist so ein typischer Silo-Schüttwagen, ne? Ja, und da ist auch wieder so ein Kalkzeug drin. Boah, das geht noch richtig hoch hier. Ja, aber hier ist Ende. Oh krass, hier steht auch noch ein kompletter Roboter rum. Wahnsinn. Aber der sieht wirklich so aus, als wenn daran noch gearbeitet würde, ne? Hammer. Das sieht auf jeden Fall heftig aus. Ja. Hier geht's noch runter. Aber nicht tief. Ist die Tür da auf? Nee, ne? Ja. Hier konnte man sich waschen. Hier standen die Mülleimer. Ja, hier geht's auch nicht mehr weiter. Wo sind wir hier? Ja, ist auch noch so eine kleine Garage. Steht noch ein Hochdruckreiniger und so. Okay, Lampen aus. Die ist auch nicht mehr so gut, die Holzbank hier. Aber wenn ich jetzt springe, ja. Alles okay. Ups. Ja. Ne, ist Styropor. Okay. Okay, jetzt leise. Leise, leise, leise. Ups, Straße. Vorsicht. Hier. Ja, geil. Guck mal. Hier standen früher die Proben von dem Metall. Ein Ding ist noch da. Hier ist auch noch irgendwas drin. Ja, das ist aber schon fest. Das war irgendein Zement oder so. Das Regal war damals noch voll, als ich hier war. Aber hier ist auch alles abgefackelt. Ja, genau. Hier steht noch eine alte Rührmaschine. Ja, das wird wahrscheinlich für diesen Kalk gewesen sein. Hier unten liegt auch noch so ein bisschen davon, siehst du? Ja. Ja, und hier ist auch alles verbrannt. Aber wir kommen nicht nach oben ins Verwaltungsgebäude. Weil die hatten ja an einem Container vorgestellt. Jo. Hier waren auf jeden Fall die Umkleidekabinen. Genau, jede Menge Spinde. Menschenfreundlich, mein Sternzeichen. Was? Das war mal sternfreundlich, mein Sternzeichen. Ja. Ja, hier haben sie alles rausgerissen. Dann werden da hinten die Duschen gewesen sein. Ja, genau. Toiletten, Duschen. Oh mein Gott. Ja.
Hier haben sie echt gewütet. Ah, hier sind noch ein paar Spinde. Das war's aber auch. Ich würde sagen, wir gehen mal weiter hier hoch. Guck mal, was da oben ist. Das war wahrscheinlich nur das Kauenhaus hier. Hier ist, glaube ich, auch noch eine Kau. Ja. Krass. Ja, hier ist alles noch ein bisschen besser erhalten, siehst du? Hammer. Hier riecht es auch noch nach Schweiß. Kann auch sein. Ja, aber alles leer, ne? Hier ist auch nichts mehr. Das sieht schon spooky aus hier. Dann ist das hier das Kauenhaus und gegenüber ist das Verwaltungshaus. Ich weiß nur nicht, ob wir da auch hinkommen. Das sehen wir ja gleich. Jo, hier, genau. Ja, genau. Hier waren die Duschen und hier die Waschbecken. Genau. Ah, ich glaube, hier brauchen wir nicht mehr lang. Gehen wir wieder nach unten. Jawohl, wir sind drin. Ja, genau, das meinte ich. Pass auf mit dem Licht jetzt. Pass auf, hier ist die Straße. Geil, komplettes Verwaltungsgebäude. Gehen wir hoch. Krass. Vorsicht erstmal mit den Lampen. Geil, okay. Die Rollos sind runter. Was war das denn hier? Ein Aufzug? Okay. Ja, hier waren die Büros und so. Hier war, ey, genau. Guck mal da. Hier haben die dann irgendeine Leinwand runtergefahren. Das war wahrscheinlich Ja. ein Tagungsraum oder Ja. irgendwelche Meetings gehalten. Geil. Okay. Hier geht's auch noch mal weiter. Okay, hier ist noch ein Waschbecken. Krass, wie groß das hier ist, Alter. Ich hab einen Tresor gefunden. Oh, boah. Alter. Guck dir das Moped an. Das ist echt heftig. 2 links, 4 rechts oder wie war das? Nee. Tut sich mal gar nichts mehr hier. Der ist komplett zu. Scheiße. Egal. Ja. Aber hier sieht es schon ein bisschen edler aus, siehst du? Alles Parkett. Ja, hier haben die Chefs gehaust. Ja. Schöner Schreibtisch hier. So, da ist die Straße. Da ist auch die Straße. Da ist auch wieder die Straße. Ja, uns sollte hier keiner sehen. Komm, wir gehen noch eine höher. Obwohl, wo geht's hier hin? Ne, hier geht's wieder ins Treppenhaus. Genau, hier war der Tresor. Also hier gab es dann Geld. Gehen wir mal weiter hier lang. Okay. Hier ist der Sanitärbereich, ja. Oh. Oder besser gesagt, das, was da schon noch übrig ist. Nicht mehr viel.
Luft nicht aus dem Glas. So. Jetzt sind wir ganz oben. Oh, es geht noch höher. Krass. Na, hier ist nichts. Lass da lang. Aufpassen wegen der Lampen, weil die Straße ist zu der Seite. Zu der Seite können wir in Ruhe alles gucken. Da passiert nichts. Geh du da, ich gehe hier. Und das Lustige ist, dann trifft man sich. Hey. Licht aus. Das ist ein Feuerwerk. Okay, weiter. Oh, hier ist auch nichts mehr drin. Nur leere Räume. Aber die Treppe hier, die interessiert mich noch. Da hoch gleich. Hier hat der Tresor wahrscheinlich gestanden. Hier ist auch nicht mehr viel. Hm? Ist da ein Gang? Ja, da ist nichts mehr. Ne? Okay, ich würde sagen, wir gehen jetzt mal die Treppe hier hoch und gucken mal, was wir ganz oben finden. Boah, die hören sich schon richtig hohl an hier. Boah, geil. Krass. Mega. Hier hat der Chef gewohnt. Okay, ist auch alles rausgerissen. Ah, nichts mehr. Ne, hier haben sie angefangen, alles abzureißen. Ja. Ne. Da, was ist da? Der Aufzug, ne? So, Freunde, die beiden Nachteulen sind jetzt durch mit dieser Location hier. Ihr könnt nur noch unsere Gesichter sehen, so soll das sein. Ja, wir sind jetzt auf irgendeinem Dachboden, irgendwo im Nirgendwo und haben jetzt hier erstmal ein Picknick gemacht. Wir hatten noch 2 gefrorene Flaschen Wasser und 2 lilane Ballisto dabei. Ja, und ich muss sagen, das war mein Erlebnis. Ja, das macht immer wieder Spaß. Wir beiden Bekloppten oben auf dem Dachboden im Nirgendwo. Ey, die Ja, Leute beste. erklären uns für bekloppt, aber so muss das. Beste Aktion ever. Genau. Und es geht ja noch weiter. Ja, wir gehen jetzt zur nächsten Location. Die Nacht ist noch jung. Vor dem Morgengrauen kommen wir gar nicht nach Hause. Ja, ich will gar nicht wissen, was unsere Damen sagen. In diesem Sinne, macht es gut, Freunde. Haut rein. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Lasst uns auf jeden Fall gerne mal einen Daumen nach oben da und abonniert auf jeden Fall auch den Kanal vom Roten Ranger, weil der hat auch noch einige Videos, einige geile Videos. Auf jeden Fall, checkt das ab. In diesem Sinne, macht's gut. Ciao, ciao. Wie geht die Welt, Brunnen?